So, wir sind jetzt hier am Suan Mai Waterfall an der Ranger Station und es gibt hier einen Weg zum Wasserfall, der hat 200 Meter und es gibt einen Nature Trail, also einen Naturkundeweg, der hat knapp einen Kilometer, 800 Meter, 800 steht vorne und wir nehmen aber nur den Weg, also den kurzen 200 Meter zum Wasserfall. Müssen wir mal gucken, wo der ist. Keine Ahnung, normalerweise müssen wir eigentlich auch Eintritt bezahlen. Weil, so, das ist anscheinend die Station. Naja, ich habe das Mikrofon im Auto gelassen, muss es jetzt mal so gehen. Habe ich vergessen. Unten haben wir einen Parkplatz. Und hier geht der Weg hoch. Ich denke mal 200 Meter, das sollte zu schaffen sein, auch mit meinem Knie. Wir probieren es einfach mal. So, wir haben etwa die Hälfte des Weges hinter uns und ich hatte die Kamera aus, weil ich mich hier ein bisschen geholfen habe und ja, ich glaube, ich muss sie wieder ausmachen und nochmal helfen. So, warte Schatzi, ich lege oben die Drohne hin und hol dich. Nein, ich warte hier. Ich gehe mal wieder runter. Warum das? Ich kann nicht gut laufen mit den Flipflops. Ich habe meine Sandalen vergessen. So, Michi hat rumgedreht, hat nur Flipflops dabei, keine Sandalen, also Trekking-Sandalen oder ähnliches. Ja, schon krass. Sehr cool. Kommt natürlich noch ganz an der Ladung. Ausringen, du mich kannst. Ausringen, du mich kannst. Ja, es ist Wenn du da extrem. hinten stehen bleibst, kannst du gleich fliegen. Es ist extrem hohe Luftfeuchtigkeit und warm.
schon schön. Ja, bitte. Du wusstest doch, wo wir hingehen. So, jetzt geht's wieder zurück. Also es gibt schlimmere Wege als den, definitiv. Aber ich sag mal, die Oma oder der Opa, die, was nicht, mit 80 oder so, aber es gibt natürlich auch lustige 80-Jährige, ich will niemandem was absprechen. Also ein bisschen fit sollte man schon sein. Trittsicher, sagen wir es mal so. Ja, für mein Knie ist es natürlich nicht gut. Das ist ganz klar. Ja, hier sind die Steinstufen.
Ja, der Baum ist schon irre mit den Wurzeln hier. Ja. Halt mal. What's up the rope? Ah. Willst du auch? Ist gut. Ja, ist gut. Kennst du bestimmt. Ja. Danke. Was? Hast du das? Nee. Lass mich hin. Hast du nix? Ja, logisch höre ich. Okay. Ja, für Mönche. Der Babyvater. Bist du hübsch? Ja. Mhm. Safi hat mich entdeckt und seitdem schlafen wir hier. Da hinten sind die Babys. Mit Babyvater. Jede Menge Babys. Wo? Da hinten. Das ist Papa und 2 Babys. Die hab ich vielleicht gesehen, schon mal wie gesehen. Tja. So, hier haben wir das Auto geparkt. Da sind ein paar Sitze. Ich denke, da setze ich mich jetzt auch mal einen Moment hin. Also ich stelle meine Sachen ab und gucke dann da vorne nochmal. Ja, wir sind ganz allein an dem Wasserfall hier. Aber gut, es ist jetzt auch, glaube ich, nicht so das Touristengebiet hier. Was gibt's da unten? Trockener Bachlauf. Ja, genau. Stimmt richtig schön, wenn da richtig Wasser ist in der Zeit. Ja. Ja, ein Großteil des Wassers, was wir oben am Wasserfall gesehen haben, wird wohl durch die Leitung hier runter gepumpt, dass die teils hier unten eine Wasserversorgung haben. Das ist ja oft so. Und in der Regenzeit, ja, da wird hier natürlich schon ordentlich Wasser runterkommen. Deswegen die Regenzeit oder die Übergangszeit zum Regen ist durchaus auch, hat auch ihre Reize hier. So, das war es jetzt erstmal hier vom Wasserfall.